Flock siehst du, ne? Ich bin drüber gefahren, du sollst neu fahren mit dem geilen Gerät. Da fährst du jetzt halt neu. Langsamer, du bist noch zu flott. Fahr mal ein Stück zurück, du bist noch nicht am Gelände angekommen. Und jetzt mit dem rechten Reifen Ski ins Loch rein. Genau. So rum. Die linke Spur ist für die Anfänger, weißt du? Und langsamer. Und dann hier über den Hügel raus. Aber schmeißen nicht gleich um, gerade raus. Gerade lenken. Sperre rein. Gerade lenken durch die, genau. Noch ein wenig. Ich bin ein alter Mann, Mensch. Kleine Showeinlage. Langsam und leicht in die Richtung lenken. Und langsamer, mit viel mehr Gefühl. Du musst rechnen, der ist recht hoch, nicht dass du ihn umkippst. Langsamer, schön langsam. Gleiche Spiel wie gerade. Langsamer ins Loch rein, da musst du mit ein wenig mehr Gefühl rein. Sehr gut. Und langsam raus. Langsamer, Junge. Bisschen nach links. Weil das Loch, wo da kommt, ist groß. Da kommst auch du nicht raus. Du musst mit dem linken Fuß bremsen. Du musst den linken Fuß permanent auf der Bremse haben. Nach links, da kommt. Sieh schon rechts das große Loch, das ist zu tief. Ja, du bist ja hinten noch nicht gefahren, ne? Das habe ich ja alles extra für dich gemacht. Nein, geradeaus, sonst kommt dein Hinterrad ins Loch. Und jetzt rechts rum. Stark rechts einschlagen. Hast du schon voll einschlagen? Wink zurück. Okay, jetzt kannst du vorwärts.
bisschen zu mir. Da unten fährst du wieder mittig durch. Rechte Reife, ziemlich weit. Setzung auf neutral, ne? Muss die neu durch. Jetzt ist drin. Links halte, mehr links. Gerade und langsamer. Viel langsamer, wir werden ja das Ding nicht umschmeißen. Bisschen nach rechts und jetzt mit ganz wenig Gas über. Leicht nach links lenken, immer in die mögliche Falllinie lenken. Aber wenn er kippt, dann kippt er nach links. Leicht nach links lenken, langsamer, nicht so schaukler. Langsamer, mit ein wenig mehr Gefühl. Jetzt kannst du rechts rum. Volleinschlag bleiben. Jawohl. Und dann geradeaus und aus. Und aus.